Liebe Kolleginnen und Kollegen, sehr geehrte Frau Hörl aus dem Bayerischen Gesundheitsministerium, sehr geehrte Vertreterinnen und Vertreter der Presse, haben wir auch Gäste hier. Ich begrüße Sie ganz herzlich. Ich möchte Sie alle im Namen des Bayerischen Facharztverbandes zu unserem 8. Bayerischen Fachärztetag hier in Regensburg begrüßen. Es hat gute Tradition. Wir sind zum 2. oder 3. Mal hier und ich freue mich, dass wir also im Stadion des in der 2. Liga ranghöchsten bayerischen Fußballclubs momentan unsere Veranstaltung halten dürfen. Sonst hätten wir ja vielleicht nach Nürnberg oder Fürth müssen, aber wir sind natürlich ganz gerne nach Regensburg gekommen. Besonders begrüßen möchte ich Sie, Frau Ministerialdirigentin, Frau Hörl, die in Vertretung des wie immer nicht abkömmlichen Gesundheitsministers Holitschek zu uns hier heute gekommen ist. Ich freue mich ganz besonders, wir kennen uns ja schon sehr lange aus der Berufspolitik. Ich glaube, das werden keine 10 Jahre reichen, es sind schon sehr bewegte Zeiten gewesen. Und ich bin ganz besonders auf Ihr Grußwort auch zur aktuellen Situation gespannt. Besonders begrüßen, wie schon gesagt, möchte ich die Vertreter der Medien. Und wir haben ja heute schon erlebt in der Presse, im Rundfunk, unter welcher Brisanz dieser Bayerische Fachärztetag in der Öffentlichkeit bereits steht. Die Botschaften sind heute schon über den Äther gegangen, welcher Schwerpunkt oder einen welcher Schwerpunkte wir heute hier natürlich miteinander diskutieren müssen und nach Lösungen suchen. Liebe Kolleginnen und Kollegen, sehr verehrte Gäste, wir befinden uns in bewegenden, aber auch in fordernden Zeiten, die vor unserer Praxistür nicht Halt machen und unsere verstärkte Wachsamkeit verlangen. Erst eine Pandemie, vor der es seit Jahren Warnungen und Katastrophenpläne in den Schubladen der Politik gegeben hat, die uns aber trotzdem völlig unvorbereitet in den Praxen traf und unsere Praxen quasi schutzlos an die Front dieser Pandemiebekämpfung beorderte. Wir haben da nicht gezögert, unsere Praxen haben ihre ganze Arbeitskraft in den Dienst dieser Pandemiebekämpfung gestellt, haben zusätzlich beim Impfen geholfen und haben mit großer Kraftanstrengung zusammen mit unseren Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern den Kliniken, wie man schon schön sagt, den Rücken freigehalten. Kein Patient in Bayern musste in dieser Zeit Abstriche an seine ambulante medizinische Versorgung machen. Sie haben in Ihren Facharztpraxen und mit Ihren Mitarbeiterinnen Großartiges geleistet, wofür ich mich bei Ihnen ganz explizit bedanken möchte. Ich finde es allerdings beschämend, dass die Politik unserer Mitarbeiterinnen im Gegensatz zu den Beschäftigten in Pflege und Kliniken die Anerkennung in Form eines Corona-Bonus verweigert hat. Wer glaubt, das wäre eine Unachtsamkeit gewesen, der irrt. Die jüngste Vergangenheit hat uns ganz klar aufgezeigt, dass die Politik zwischen stationärer und ambulanter Versorgung mit völlig zweierlei Maß misst. Während sich die stationäre Versorgung trotz eindeutig zu vieler Betten in Deutschland weiterhin kräftigster Subventionen und Alimentierung erfreut, erleben wir aktuell ein regelrechtes Spießrutenlaufen, neuhochdeutsch auch Bashing der ambulanten medizinischen Versorgung. So macht aktuell Lauterbach, noch vor 2 Jahren eifriger Verfechter der Neupatientenregelung, eine Rolle rückwärts bei der Ausbudgetierung fachärztlicher Leistungen und entzieht so der Versorgung der fachärztlichen Grund- und fachärztlichen Versorgung in der Fläche 400 Millionen Euro, was auf Bayern runtergebrochen etwa 40 bis 50 Millionen Euro sein dürften. Die Krankenkassen dürfen unter der gleichen politischen Aufsicht sich erdreisten, uns ein Honorarangebot von 2% zu machen, trotz 10%iger Inflation und weit überdurchschnittlicher Tarifsteigerungen unserer Mitarbeiter. Und ein sogenannter Unparteiischer schießt diese Verhandlung mit 2%. Meine lieben Kolleginnen und Kollegen, das sind mindestens 10% weniger im Ertrag und das ist eine Bankrotterklärung an die ambulante fachärztliche Versorgung. Wer jetzt aber glaubt, das war's, den kann man eines Besseren belehren. Die aktuellen Forderungen der besonders energieintensiven Praxen aus dem fachärztlichen Sektor wie Radiologie oder Strahlentherapie nach einer sofortigen Unterstützung und Kompensation der galoppierenden Energiepreise wurde von den Krankenkassen mit dem Verweis zurückgewiesen, dies doch aus dem Honorarverteilungsmaßstab zu Lasten der übrigen fachärztlichen Versorgung, insbesondere Grundversorgung, auszugleichen. Ganz aktuell, heute, das Thema Ambulantisierung. Es war geplant,
dem niedergelassenen und dem klinischen Bereich gleichzeitig den Weg in die sogenannte neue Ambulantisierung zu führen. Das heißt, stationsersetzende oder kurzstationäre Eingriffe und Prozeduren können von beiden Sektoren zu gleichen Bedingungen, zu der sogenannten Hybrid-DRG erbracht werden. Wie wir gestern erfahren haben, ist das wieder eine Einbahnstraße Richtung Kliniken. Nur die Kliniken bekommen die Erlaubnis oder sollen die Erlaubnis bekommen, diese Prozeduren durchzuführen. Sie bekommen diese sogenannte Tagespauschale. Jeder Patient, der länger als 6 Stunden in dem Krankenhaus verweilt, aus behandlungs- oder pflegerischen Gründen, das ist im Übrigen fast jeder, der in die Notaufnahme geht, weil da sitzt jeder 6 Stunden, bekommt dann noch 400 € Zuschlag für diesen Betrag. Und das soll 2 Jahre wieder nur für die Kliniken gelten. Und dann will man evaluieren und überlegen, ob man vielleicht auch den niedergelassenen Bereich an dieser sogenannten Ambulantisierung beteiligen möchte. Dieser Minister ist kein Gesundheitsminister, dieser Minister ist ein Krankenhausminister. Und das müssen wir wissen und müssen auch entschieden gegen diese Absichten aufstehen und geeignete Lösungen finden. Meine lieben Kolleginnen und Kollegen, was wir alle ausbaden müssen aus dieser mangelhaften Pandemie-Management, aus der Energiekrise und die in einem sehr engen Zusammenhang natürlich auch mit dieser Energiepolitik der letzten Jahrzehnte stand, dafür können wir nichts. Dafür können die Patienten nichts und dafür können auch wir Ärzte nichts. Wofür wir Ärzte aber die Verantwortung übernehmen müssen, wäre tatenlos zuzusehen, wie eben diese Politik mit stümperhafter Flickschusterei jetzt die Axt an das Wichtigste, was wir haben, an die Gesundheit unserer Mitbürgerinnen und Mitbürger legt. Und das werden wir nicht tatenlos mitmachen, sondern wir werden uns wehren. Während dieser ohnehin mit Krisen überhäuften Zeit einer massiv unterfinanzierten ambulanten medizinischen Versorgung weitere Finanzmittel entzieht bzw. notwendige Honoraranpassungen verweigert, die sich aus der aktuellen Inflation selbstredend erklären. Wer so vorsätzlich die medizinische Versorgung der Menschen in unserem Land gefährdet, nimmt billigend eine schlechtere Versorgung, längere Wartezeiten und eine Verknappung medizinischer Leistungen in Kauf. Und wer sich dann wie Lauterbach hinstellt und behauptet, es würde keine Leistungskürzungen geben, der sagt schlichtweg die Unwahrheit und disqualifiziert sich mit solchen Äußerungen von einem so verantwortungsvollen Amt. Und wenn Lauterbach fordert, dass jeder, auch die Ärzte, ihren Beitrag in dieser Krise leisten müssten, dann sage ich ihm, dass wir niedergelassenen Fachärzte seit Jahrzehnten unseren Beitrag in mehr als gebührender Form leisten. Eine Gebührenordnung EBM, die vor 20 Jahren schon mit einem Preisabschlag von 20% auf den kalkulierten Wert festgesetzt wurde und deren Honorare seit über 20 Jahren nur zu 80% ausbezahlt werden, das ist ein einzigartiger Beitrag der niedergelassenen Fachärzte als solidarischer Beitrag. Wir reden über 20 Jahren allein in Bayern hier von ca. 10 Milliarden €. Und da frage ich mich, welchen Beitrag leistet im Gegenzug die Krankenkasse, welchen Beitrag leisten die Kliniken und welchen Beitrag, meine lieben Kolleginnen und Kollegen, leisten die Politiker zu dieser Solidarität. Damit ist jetzt aber ein Ende der Fahnenstange erreicht. Wir werden mit den aktuellen Entwicklungen und Sparmaßnahmen die gewohnte ambulante fachärztliche, die Hausärzte im Übrigen auch nicht mehr, da haben wir Solidarität, Versorgung nicht mehr aufrechterhalten können. Wir werden Personal und Infrastruktur, die wir in Vertrauen auf die Politik investiert haben, abbauen müssen und wir werden Leistungen und Terminangebot verknappen müssen. Das wird die medizinische Versorgung der Menschen verschlechtern und das wollen wir nicht. Damit kommt zu den vielen Krisen, die wir schon haben, bei uns jetzt auch noch eine Gesundheitskrise, in die uns diese Politik hinein katapultiert. Meine lieben Kolleginnen und Kollegen, das wollen wir nicht und deshalb wird hier der Protest und der Widerstand zur Pflicht. Deshalb wird die Praxisschließung als Protest am 10.10.2022 ein erstes gemeinsames Signal sein, dem aber ein klares Eskalationsszenario folgen muss. Es kann nicht sein, dass wir einen Tag 2 Stunden zumachen und dann sagen, alles Fasching, das war's. Wenn wir kein Einlenken der Krankenkassen und der Politik auf unsere wirtschaftlichen Probleme erkennen können, muss dieses Signal fortgesetzt werden. Und liebe Kolleginnen und Kollegen, haben Sie keine Angst vor Sanktionen. Wer soll uns denn sanktionieren? Wer möchte denn diesen Sicherstellungsauftrag unter diesen Bedingungen denn noch haben? Wo stehen denn die Mengen und Massen und Heerscharen von Ärztinnen und Ärzten, die nur darauf warten, in unsere Praxen hineinzugehen und sie zu übernehmen? Ich kann sie nicht sehen. Einige Rosinen vielleicht
Aber die fachärztliche Grundversorgung, gerade in den Regionen, schauen Sie doch nach Nordbayern rauf, schauen Sie nach Marktredwitz. Dort muss die Kassenärztliche Vereinigung jetzt mit unserem Geld eine defizitäre Hautarztpraxis aufbauen und führen und weitere solche Konstrukte werden folgen als Ausdruck einer defizitären und wirtschaftlich nicht tragbaren Praxisführung in den Regionen. Aber der Protest darf auch keine Showveranstaltung werden, meine lieben Kolleginnen und Kollegen, und darf nach der Wahl zur Vertreterversammlung der Kassenärztlichen Vereinigung nicht zu Ende sein. Wer danach, nach dieser Wahl, zu Business as usual übergeht, gibt Kolleginnen und Kollegen der Lächerlichkeit preis, die heute protestieren, und hat sie vorsätzlich getäuscht. Liebe Kollegen und Kollegen, nutzen wir diesen Aufbruch der Solidarität, nehmen wir unsere Patienten mit, erklären wir ihnen, warum wir die Praxis schließen. Es geht um ihre Versorgung. Denn es geht letztlich um die Zukunft und dann ist mir nicht bange. Halten wir zusammen, denn zusammen sind wir eine Macht, zusammen sind wir stark. Vielen Dank.